45er SL. Ja. Da geht es eine irgendwo auch am meisten mehr ist einer, der macht die Charter. Ja. Wo die ist. Da habe ich gesagt, also für den Fall, dass wir weiter mit Segeln machen, da finde ich so eine 45 SL Sedan. Das finde ich auch schön. Das hat mir sehr gut gefallen. Und auch sehr hochwertig alles. Ja. Gute Qualität. Gute Qualität. Und dann dort vor Ort kommt, wie das alle organisiert ist. Ja, wir stehen mal noch im Austausch mit dem Ganzen. Ja, okay. Also, wir haben uns noch vor ein paar Wochen, habe ich ihn noch gesehen, habe ich ihn besucht. Kinder, ne? Ich habe das jetzt erst aber jetzt weiß ich, was geht. Ganz toll ausgestattet, immer 50.000 Euro dafür ausgegeben. Aber der war richtig schlecht drauf, alleine, man wollte die Firma jetzt verkaufen. Ich weiß, ich habe ihm das gesagt, dass mein Papa jetzt gekauft hat. Wir kommen hier auch noch mal Yerlerden bize böyle geldi. Bizim yerler. Döşemeler falan bizim. O renk mesela çok koyu yalnız. Yakışmamış mı? Devam. Aynısı. Orada bak şu an. Bana da bunu burası biraz daha mı geliştirdi acaba ya? Ha, güzel. Mesela soğuk hava yapıyormuş. Her şeyi söyleyebilirim. Çok güzel döşemeler rengi falan. Aslında söyleyeyim. Yani ben sana bir şey söyleyeyim mi? İyi ki o kahverengiyi yapmış ya. Bunlar çok çirkin. Tabii canım. Orijinali olan Baksana değil şuna. mi? Çok çiğ ya. Siz bunu istediniz. Hayır ben bunu istemedim. Bunu istediniz sizler de Allah. Ben bunu istemedim tontik. Ben akçaağaçı zaten eve neden sevdim. Tam też 41 ci wystarczy.
So, Sie sind YouTube-mäßig unterwegs? 베네토보다는 좀 고급스럽잖아. 안하보다 훨씬 좋은데. 그치? 아, 단점을 안 찾았어. 피접한데. 깜짝 놀랐네. 근데 이게 중간중간에 벽을 싼 걸로 하긴 했어. 나무가. 싸게. 들어가지도 않나? 옵션에 까인 거. 이긴 한데. 가발에. Dann müssen die kleineren, schlankeren sein. Ja, ganz genau. Die noch beweglich sind. 좀 하시면 되겠어. 네? Okay, da kann man auch schlafen. 옵션으로 화장실을 들어갈 수도 있고. 뭐 케빈 수도 케빈 Also es gibt viele 내가 원하는 대로 Ausstattungen. 커스터마이즈. Ja, das glaube ich. Und diese Mamiga Ausstattung Küche können das angelegt. auch so machen, dass hier eine Utility Room. Okay, also mit Mit Waschmaschine Waschmaschine. und so. Okay, Ja. ja super. Das ist eigentlich Standard, steht das auf der Preisliste. Sorry. Sorry. Ja. 세탁기로 넣었습니다. Okay. Und hier gibt es wahrscheinlich auch einen Tisch, der sich absenken lässt, oder? Ja, der Standard geht. Ganz voll. Ich denke immer, wir sind zu zweit oder so, also bin ich so groß. Ja, und zu acht finde ich halt, das ist ganz schön, das ist echt ganz Ja, vielleicht das wäre schon viel.